Igitt, ist das ein mieses Wetter. Lass es doch regnen, Moppy. Wir sitzen ja im Trocknen. Denkst du, es spritzt ja schon durchs Fenster. Und langweilig ist es. Mir juckt schon vor Langeweile überall das Fell. Hey, draußen gibt es Duftepfützen. Wer kommt mit zum Pfützenspritzen? Ich bin doch nicht dumm. Bei dem Wetter erkälte ich mir ja den Bauch. Knack. Wisst ihr was, Jungs? Wir spielen ein Märchen. Am besten Rotkäppchen. Du bist der Wolf, Moppy. Und ich bin die Großmutter. Einverstanden. Die Rolle gefällt mir. Pö, und Pitti ist wieder alles zusammen. Der Wind, der Tisch, die quietschende Kaffeemühle. Nö. Habe ich es dir nicht gesagt? Du bist doch das Rotkäppchen, Pitti. Oi, das ist ja beinahe die Hauptrolle. Pitti ist einverstanden. So, und jetzt geht das Rotkäppchen in den Wald und pflückt Blümchen für die liebe Großmutter. Und im Wald trifft es den Wolf. Den Teil streichen wir. Draußen kann man doch nicht spielen. Draußen ist es doch viel zu nass. Na gut, fangen wir an, wo der Wolf zur Großmutter kommt. Na, jetzt wird gleich mein liebes Rotkäppchen anklopfen und mich besuchen und mir Wein und Kuchen bringen. Irrtum, großer Irrtum. Jetzt kommt der Wolf und frisst die Oma. Weg ist sie. Aua, du darfst doch nicht wirklich beißen, Moppy. Entschuldige, sollte echt wirken. Schnattchen, jetzt musst du dich verstecken. Du bist nämlich verschluckt und überhaupt nicht mehr da. Und wie geht die Sache nun weiter? Moppy, du musst dich jetzt auf das Bett legen und auf Rotkäppchen warten. Ach so, ja. Fällt mir wieder ein. Jetzt bin ich ja die Großmutter. Her mit der Haube und der Brille. Hier kommt das liebe Rotkäppchen. Guten Tag, Großmütterchen. Wie geht es deiner Gesundheit? Wieso Gesundheit? Ich bin doch nicht krank. Großmutter, was hast du bloß für große Ohren? Große Ohren? Meine Ohren sind doch immer so groß. Und gewaschen habe ich sie auch. Guck mal nach. Moppy, du bringst ja das Märchen durcheinander. Du musst antworten, damit ich dich besser hören kann. Los. Damit ich dich besser hören kann. Damit ich dich besser hören kann. Gut. Weiter. Großmutter, was hast du bloß für eine große Nase? Damit ich dich besser hören kann. Moppy, das ist ja schon wieder falsch. Du musst doch antworten, damit ich dich besser riechen kann. Damit ich dich besser riechen kann. Na gut, merke ich mir. Weiter. Großmutter, was hast du bloß für große Pfoten? Damit ich dich besser riechen kann. Na, war es richtig? Ach, Moppy, hast du Nasenlöcher in den Pfoten? Was denn? Was denn jetzt? Jetzt habe ich schon Löcher in den Pfoten. Das kommt bestimmt von dem fürchterlichen Regen. Aber nein, Moppy, du hast wieder falsch geantwortet. Du musst sagen, damit ich dich besser packen kann. Du, Schnattchen, ja. Pitti ist schon ganz durcheinander. Können wir nicht noch mal von vorne anfangen? Na gut, Pitti. Damit ich dich besser packen kann. Damit ich dich besser packen kann. Großmutter, was hast du bloß für entsetzlich große Ohren? Damit ich dich besser packen kann. Moppy kann mit den Ohren schnappen. Der hat Schnappohren. Pitti kann vor Lachen nicht mehr mitspielen. Jetzt habe ich diesen ollen Kram aber satt. Aua! Du bist auch verschluckt. Jetzt kannst du keine dummen Fragen mehr stellen. So, jetzt können
können die 7 anderen kommen. Welche 7 denn? Jetzt kommt keiner mehr zum Verschlucken. Du kennst wohl das Märchen nicht, was? Die 7 Zwerge kommen doch noch. Aber die verschlucke ich nicht. Mit denen spiele ich Fußball. Moppi, das ist ja ein ganz anderes Märchen. Die 7 Zwerge kommen bei Schneewittchen vor. Also gut, dann heirate ich eben Schneewittchen. Dann muss ich ja Schneewittchen sein. Du bist Schneewittchen? Da gehe ich doch lieber nach Hause. Weg ist Moppi. Und der Regen ist auch weg. War aber trotzdem ein dufter Spaß. Und morgen spielen wir Hänsel und Rumpelstilzchen. Und ich bin der Froschkönig. Quack, quack. Und heirate doch Schneewittchen. Tschüss, gute Nacht. Ach, Moppi bringt alle Märchen durcheinander. Ja, Moppi ist ein Quatschkopf. Kannst du glauben, aber langweilig ist es mit Moppi nie. Nö. Siehste. Gute Nacht, Moppi.